Hoi zusammen, da ist der Cletus von Crown Crew. Ich habe jetzt schon viele Spieler gesehen, die hier den Starterweg fürs First Blood gewählt haben auf Arkaden. Das heisst, wenn man bei A startet, kann man dann eigentlich zu C ziehen und dort richtig schön abgarnieren, was ihr jetzt gerade werden sehen. Eine Pumpe ist nicht nötig. Als Erstes tue ich immer eine HG hinterher, die bringt es. Hier in dieser Situation jetzt die HG nicht gebracht, die Pumpe jetzt definitiv gebracht. Und ihr seht, ich habe den Gegner eigentlich schon relativ gut können überraschen. Durch schnell müssen kommunizieren mit dem Team, wo sie sich gegebenenfalls befinden. Nur mal einen verwünscht, weil er wollte güchseln, wo ich stecke. Da ist gerade der Nächste. Oh Scheiße, das war ja immer der gleiche gewesen, Hurenherd. Du auch noch einen und du das Glück vom Leben gehabt. Und jetzt noch schnell den bei B ausfeideln. Probiert's mal aus, es ist ganz eine geile Starterroute. Schön zusammen.